Hallihallo und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog auf dem Kanal. Ich bin gerade von der Uni heimgekommen und ich habe abnormal Hunger. Außerdem machen wir jetzt schnell ein paar Hotdogs, weil ich unglaublich Hunger habe und die hure schnell gegangen zu machen. Also, let's go! Hure Scheissdreck! Ich will doch einfach nur einen Hotdog essen, Mann! Ey, Mann! Ich will doch einfach essen. Ja, also, ganz ehrlich, keine Ahnung, ob das gut schmeckt. Aber naja, probieren wir doch einfach mal. Bombe, Bombe, Digga. Oh ja. Fazit, die Hälfte schon gegessen. Das ist ja richtig nice, ich muss mir gerade Neues machen. Aber ja, ich filme das nicht mehr. Also, bis grad. Maybe I should call, maybe not. Maybe I should leave, maybe not. Maybe I should go, maybe not. Maybe I can't take you that serious. Der Hotdog ist gegessen und ich bin jetzt auf dem Weg zum Schubplatz für ein Video mit dem Servilog aufzunehmen. Let's go! Ich bin jetzt angekommen und es scheisst mich schon jetzt an, in den Kommentaren zu lesen: Oh, richtig nice Style, Alter. Zuerst habe ich noch eine Frage an dich. Wanna know? Ne, aber auf jeden Fall nehmen wir heute ein Challenge-Video für den Sir Vlog auf. Was siehst du dazu? Wieso soll sie vorbeigucken bei dir? Also ja, es gibt eine Shooter-Challenge und da die Shooter-Challenges auf YouTube sowieso irgendwie hure begehrt sind, würde ich mal sagen, guckt einfach vorbei. Alles klar, auf keinen Fall vorbeigucken. Ah, ja, vorbeigucken und meinen Kanal abonnieren, weil ich habe noch nicht einmal 200 Abonnenten, brauche endlich 5000 Abonnenten. Bitte abonnieren, merci, ade. Ich habe gerade die erste Challenge aufgenommen und wieder an dieser Aufnahme hier gesehen, ich bin komplett am Arsch gewesen. Die Challenge ist jetzt aufgenommen und ja, ist sie gut gewesen oder schlecht? Also es war anstrengend gewesen. Ja, wir wissen nicht, wer gewonnen hat, wir müssen auf meinen Kanal gucken. Es war auf jeden Fall spannend gewesen, auf jeden Fall vorbeigucken, merci vielmals. Oh, es war geil gewesen im Fall. Es war geil gewesen. Es war scheisse gewesen, Alter. Hey. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. Oh nein! Vater! Es ist jetzt schon ein bisschen später und bevor die Sonne untergeht, wollte ich noch ein paar nice Vibes aufnehmen. Und nein, muss ich euch noch etwas Kurzes sagen. And I will still be here, stargazing. I still look up, look up, look up for love. Stars don't disappear, they keep blazing. Even when the night is over, I will still be here. Wie das gerade selber gesehen hat, die Sonne ist schon untergegangen. Entschuldigung, das hat jetzt fett reingeschissen. Also, was habe ich euch jetzt überhaupt sagen hier in dem Löschen-Part vom Video? Ganz grob gesehen geht es um meine Videos und ein bisschen detaillierter geht es darum, wo ihr eigentlich wollt seht. Aber ich wollte es noch schnell erklären. Das Problem ist so ein bisschen, dass das letzte Video, also die Roomtour von Mallorca, viel weniger Klicks bekommen hat, also in meinem Verhältnis, als die anderen Videos. Und da frage ich mich ein bisschen, wieso. Und klar bin ich an sehr vielen Orten selber die schuld und ich habe selber ein bisschen verkackt, nicht regelmäßig Videos zu machen und euch damit zu unterhalten und dass ihr ging noch meine Videos will gucken. Aber auf der anderen Seite habe ich gedacht, meine Abonnenten haben trotzdem das Video gesehen und wieso hat er das nicht angeguckt? Oder wie alle anderen Schweizer sagen, angeschaut. Auf meinem Kanal gesehen, was für Videos wollt ihr sehen, was ich früher gemacht habe und wieso wollt ihr das sehen. Das würde mich freuen, wenn ihr das unten in die Kommentare würdet schreiben. Ja. Ich sitze hier gerade im Schnitt und bemerke, dass ich etwas vergessen habe zu sagen. Und zwar merci an euch alle da draussen, die immer noch meine Videos aktiv liken, aktiv kommentieren und Freude haben, meine Videos zu schauen. Das freut mich extrem. Und in dem Sinn möchte ich euch noch fragen, wie ihr den Schnittstil gefunden habt in diesem Video. Es war ein bisschen aufwendiger als das letzte Mal. Sagt mal, wie euch das gefallen hat. Und damit würde ich sagen, ja, gebt einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat. Abonniert meinen Kanal, ist gratis. Ja, weiss natürlich niemand. Und ciao, das wär's gsi vom Video. Merci fürs Zugucken. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.